wie der vetter in den dschungeln schleicht der kater in den ähren doch der tiger frißt gern menschen mäuse möchte hinz verzehren menschen mäuse mäuse menschen hinter beiden pirsch der tod mittagsschläfchen aus bunte beute von ditlef von lilienkron aufgenommen für librovox.org diese aufnahme ist in der public domain ein vogel sang im apfelbaum sein einfach frühlingslied es sang mich in den schönsten traum der liebe der mohrenknabe führt am zaum ein weiß-arabisch roß zeigt rückwärts mit dem andern daum auf ein umgrüntes schloß die stufen nieder hörbar kaum ein füßchen schick geschickt das händchen hält den schweren saum die reierfeder nickt am himmelsblau ein weißer flaum wir reiten miteinander still durch den sonnbeglänzten raum wir reiten hand in hand mittagsschläfchen aufgenommen von jule niederweier die mörderin grelles mondlicht aus einem gebüsch kommt gleichsam nachtwandelnd langsam ein junges weib einen dolch in der rechten sie starrt mit weit geöffneten augen in den mond anzug luise millerin kranz opheliens im haar groß rauh du mond gib all dein silbernes licht das ich in strömen stehe von stahl wie die furie aus einem nachtgedicht mit völlig veränderter mit süßer stimme wie die betaute blume nach sengender qual wie ein mädchen das erreicht hat was liebe gewollt die nicht mehr bettelt die nicht mehr schmollt beglänze mond meinen hochzeitssaal sie betrachtet den dolch du warst mein erlöser ich hab mich gerecht er hat mich gequält meine seele zersprang mein blut ist toll und ungeschwächt ich ertrug nicht mehr diesen furchtbaren drang ich hab ihn ermordet das war mein valet geknickte zweige sind sein bett nun stimm mich an meinen festgesang lyrisch gedacht und lyrisch gesprochen ein frühlingstag weißt du der buch fing schlug du fandest mich unter dem apfelbaum über uns schwenkte ein taubenflug und die blüte sank wie ein traum wie ein traum und als du mir lachtest komm sei mein da lag ich im arm dir und war dein und du küsstest meines kleides saum ich war dir alles dein herd und dein haus keine stunde wolltest du von mir gehen ich war deine braut dein weib deine maus für mich ließest du weithin die fahnen wehen und was du mir absehen konntest geschah um was ich dich bat schon war es da und ohne mich konnte die welt nicht bestehen ich gab dir mich mein einziges geschenk weiter hatte ich für dich keinen lohn wohl blieb ich stumm und ungelenk und schüchtern und fand nicht den wunderton doch war ich allein wie hab ich geweint dann war ich mir selbst mein bitterster feind und zerriss mein hemd mit hungrigem hohn kleine pause da ließ er von mir die andere kam die kreuzte den weg ihm wohl unbewusst und als er an sein herz sie nahm und sie zärtlich drückte an seine brust und mit dir scherzte an mir vorbei als wenn ich für ihn nie gewesen sei da überfiel mich die kochende lust schnell wild du sollst ihn nicht haben nein du nicht du und keine soll seine liebste sein rasch wie in parenthese erzählend und ich hatte keine minute mehr ruh und ich schürte zu flammen hoch hoch meine pein heute wußt ich bestimmt er konnt diesen weg er geht hier über dem brückensteg und ich verbarg mich hinter dem hühnenstein plötzlich ganz verändert sie greift mit der linken an die stirn starrt vor sich hin wo bin ich hab ich was hab ich getan gang schlaff der dolch entfällt dir nein nein sie sieht auf den dolch nieder du bist ja mein liebes kind sie hebt den dolch auf und küsst ihn mein püppchen bekam seinen ersten zahn sie wickelt den dolch in ihren arme und wiegt ihn in den armen und singt es raschelt der wind sie schleutert plötzlich den dolch mit entsetzen von sich daß er im boden zitternd stecken bleibt und kriecht langsam auf die kulisse zu woher sie gekommen ist du du mein liebster liegst du im busch flog nicht ein vögelchen auf husch husch ich komme ich komme sie verschwindet in der kulisse fünf sekunden schweigen dann ein gellender schrei man hört sie an der leiche des ermordeten niederfallen vorhang schnell die mörderin aufgenommen von claudia rast im hungrigen wolf vor sonnenaufgang wir fuhren durch die sommernacht bis in den frühen tau ein lüftchen das sich aufgemacht verweht das dämmergrau und klappern ein ins dorfkrog thor es wieder hallt der stein den pferden steht die krippe vor der kutscher schüttet ein ich lehn indes im bogengang und höre zum willkomm am balken schwalben zwiegesang frisch weg schwatzselig fromm die gäule traben wieder fort der fuchs verlor den huf mein wagen rollt durch manchen ort wo blieb der schwalbenruf rast im hungrigen wolf vor sonnenaufgang eine drehorgel zieht vorüber 1 armselig volk wohnt in der schmutzgen gasse vor allen türen stehen freche weiber geschminkt entblößt gemeines wort im munde gleichgültig schreit hindurch der karrentreiber der seine waren preist im engen passe und wüstes leben wogt hier jede stunde ach aus dem eklen schlunde der plötzlich in ein vornehm viertel mündet wo sehr gewitzt der große kaufherr handelt und mancher gauner wandelt der seinen reichtum stolz der welt verkündet aus diesem schlunde gähnt es so alltäglich wie nebenan wo die paläste prunken und alles schwer in üppigkeit versunken dort geht die sünde nackend hier verkleidet ihr werdet andern unterschied nicht finden des lebens krasse roheit zu benennen sie war und bleibt und niemals wird sie schwinden und wenn ihr ängstlich auch die wege meidet ihr fühlt geheim auf eurer stirn sie brennen wird gott die straßen trennen wenn diese zitternd einst gericht erwarten gedrängt wie schafe die zum tode lenken erschließt er ohne bedenken den übertünchten menschen seinen garten in abgrund nacht die andern zu verstoßen er wird nicht fragen und nicht erst ergründen mit seiner liebe söhnt er alle sünden o holde zeit du lichter maienmorgen verstecktest waldbächlein der ersten liebe erinnerung von einem schönern sterne was drängst du dich ins öde weltgetriebe in diese ewige schlacht von qual und sorgen und leuchtest einmal noch aus fernster ferne o komm wie gern wie gerne halt ich dich fest und sind es augenblicke und ist es nur wie sonnenblitz im nebel des herzens nur ein schneller kummerhebel der bald versagt ich schicke dir dankbar meiner seele tief empfinden und ein unnennbar glückliches vergessen vertauscht den grauen tag mir unterdessen die regimentsmusik spielt zur parade andächtig horcht die stadt ihr auf dem markte ich stand ein knabe ihren klängen lauschend und wenn sie mich zu hohem flug erstarkte fand ich ein mädchen dort auf jenem pfade mit ihr die ersten liebesblicke tauschend und glühend mich berauschend folgt ich dem kinde die kaum fünfzehn jahre die kirschenblüte sah am baume zittern das blatt im herbst verwittern ich folgte bebend ihrem blonden haare und da wohl kann's ein einsam erlenbäumchen das am entlegenen wege träumt bekunden hab ich den ersten frühlingskuss empfunden im saale klingt ein fröhlich gläserklirren nach langer felddienstübung im casino schmeckt uns das essen und der nierensteiner vom garten schallt ein lustig concertino gelächter schüttert wort und witze schwirren an gräberkreuze dachte sicher keiner doch neben mir saß einer mein herzensfreund reich ein verzug der frauen leichtsinnig hohen geistes ohne schlacken mit kraft in faust und nacken mit sanften augen die wie feilchen schauen der war heut still was willst du grillen fangen stoß mit mir an gut geht's uns bis zum sterben und böse brach sein rheinweinglas in scherben es waren manche jahre hingegangen als einst in einer großen stadt im süden ich meine schritte durch die straßen lenkte schon wollte mich der lange weg ermüden durch zu viel eindruck den ich dort empfangen und der ein netz sich auf mein auge senkte da wer nanu wer schwenkte aus jener gasse bin ich sinnestrunken und vor mir stand mein alter zechgenosse gezogen aus der gosse ganz elend ganz verkommen ganz gesunken und er hast du für mich nicht ein paar liere ich gab sie schnell ereilte gleich von dannen wie einst und jetzt und meine tränen rannen vier zieh hin mein orgeldreher kaum hör ich noch von weitem deine klänge die du mir viel verwünschter eben sandest und mich tagabwärts bandest in alte längst vergessene herzensgänge nun tauch ich wieder auf aus dunklem schachte denn vor mir steht er muss sich noch gedulden herr nathansohn der bräutigam meiner schulden ende von eine drehorgel zieht vorüber aufgenommen von sandra schmidt der friedensengel aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain der friedensengel mit seinen flügeln peitschte mich ein traum und ließ mich nicht die ganze nacht hindurch so unaufhörlich quälte schlug er mich dass jeher wechsel schlaf und wachen folgte ich wollte mich erheben und stets schlief ich im nächsten augenblick schon wieder ein und träumte weiter immer nur den einen den einen traum in wunderlichem fortgang am andern morgen endlich ganz erschöpft erhob ich mich und wie nach langer krankheit uns eine schwäche bleibt vielleicht durch jahre so konnt ich mich den ganzen langen tag nicht aus den wirren meines traumes lösen bis ich die kraft fand in mir aufzuschreiben wie sich dachdecker manchmal von turmspitzen an starken stricken pendelnd niederlassen um da und dort die schäden auszubessern und zwischen himmel nun und erde hängen so hing auch ich an starken schwebeseilen und saß auf einem brett und hielt mich fest an diesen seilen wie in einer schaukel nur daß ich mit den beinen baumelte ins freie statt der turmwand zugekehrt denn ich ich hing im weiten himmelsraum an keinem kirchturm nein am sirius so saß ich denn und schaute in die welt nahm mein etui und smög mir ein sigar an saß völlig schwindelfrei und schreckensfrei selbst als mich ungeheure vögel sahen die schweren flugs an mir vorüberflogen zuweilen mit den flügeln rüttelnd standen so möchte ich sagen standen sie vor mir und eugten mich misstrauisch finster an und wollten mit den krallen auf mich los dann rief ich husch und schwang mein taschentuch und mürrisch zögernd zogen sie von dannen mit einem mal hockt neben mir ein männchen ein putzig kerlchen wohl vom sirius es reichte sitzend knapp mir an den arm den links ich ausgestreckt um mit der hand am tauwerk mich ein wenig festzuhalten in meine rechte gab er mir geschmeidig ein opernglas das unseren gläsern glich die wir im feld und im theater brauchen sieh nur hindurch es hat die eigenschaft daß es genau dir alles zeigen kann was du im augenblick zu sehen begehrst und weil zuerst sich deine erde wohl ich möcht drauf wetten interessieren wird so nimm es vor die augen ich nahm's und sah sie im system mercators doch besser ja als im system mercators nenn ich's ich sah sie wie nen pfannekuchen der glatt mit kleinen knubbeln vor mir lag es hüllte nämlich wolken meine erde nur ragt aus ihnen steil ist das ein turm ist's ein gebirge ragt etwas hervor das ich mir erst durchaus nicht deuten konnte was ein gesicht ein kopf ein engelshaupt verhaftig und nun auch der hals der rumpf der klar empor bis an die hüften taucht und lange flügel zieren seinen rücken hoch hielt der engel eine friedenspalme mit beiden händen hielt er sie zu häupten so schritt er langsam durch die dünnste decke jetzt auch erkenne ich deutlich sein gesicht das wechselt immer fort bald ist's treuherzig und wie verklärt von liebe und erbarmen bald herzlich dumm bald schaut es idealisch mit schwärmeraugen in die götterhöhen bald sieht es aus wie eine heuchlermaske der friedensengel wie der ewige friede ich rufe halleluja und hurra der ewige friede zog auf erden ein ach plötzlich reißt der nebel wie kartun und hell im morgenlichte prunk die erde nun sehe ich auch des guten engels beine und seine füße weh sie warten ja in einem meer von blut und schleim und schmutz das also ist des ewigen friedens basis hier oben hatte ich wirklich mal geglaubt der friede sei auf erden eingewurzelt genug genug da nimm dein glas zurück ich danke auch für all die andern sterne dort ist es eben so was soll das ganze kampf ewiger kampf ich auch zu dir will kommen der friedensengel das verschüttete dorf aus bunte beute von detlef von lilienkron diese aufnahme ist in der ein heißer juni sonnentag wie säulengrade stieg der rauch der feiste friedensengel lag verschlafen unterm faulbeerstrauch die heilige cyrilla ging am leeren strande hin und her es warf ihr aureolenring ein goldkränzchen aufs blaue meer sie setzte sich auf einen stein und nahm zwei zoll hoch das gewand und tauchte ihre füße ein ins wasser auf den weißen sand da kam vom nahen dorf gelärmt ein bunter lauter hochzeitszug der schrie betrunken und verschwärmt komm mit uns in den und tanz mit uns verrückte gret du findest manchen schmucken mann der mit dir in die blumen geht und dir was liebes sagen kann die heilige hob zum himmel auf die keusche jungfräuliche stirn zurück wälzt sich der wilde hauf vom ufer wie verworrener zwirn der abend sinkt und seine glut verglüht verwelkt und sagt ade da schwimmen plötzlich durch die flut zwei stiere fernher durch die see ans ufer schnaufen sie voll zorn und schütteln sich die tropfen ab und wühlen dann mit huf und horn die erde auf als wie zum grab die erde aber fliegt weithin und deckt das dorf geschwindet zu und all der gräuellärm darin ist bald verhallt in todesruh der volle mond steht wolkenrein die stiere stapfen rechts und links vom fräulen mit dem gnadenschein durch all die starre stille rings die heilige hat zu guter tritt der mächtigen tiere hals umspannt so schreitet sie mit sicherm schritt hinüber ins das verschüttete dorf aufgenommen von julian niedermeyer an emmanuel reicher aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain lieber meister großer meister künstler du von deinen gnaden wenn ich meinen pinsel tauche dieses wort ist ganz entsetzlich in die schwärzeste der tuschen tu ich's heut um dich zu ehren tu ich's heut um dir zu danken gott mit uns emmanuel ich gehe selten ins theater doch seh dich ich angekündigt lass ich alles andere liegen stülpe meinen alten filz auf laufe schleunig an den schalter und belege eine loge strindbergs vater die marquis nie vergaß ich deine wunder sudermann und ipsen hauptmann und wie all die großen heißen die so herrlich vorgezaubert bleiben stets mir gegenwärtig realistisch idealisch wirklichkeiten fantasien alles was du dann verwendest ist von aller schärfster prägung sehr begeistert ging ich heimwärts nein nicht gleich denn erst noch muss ich nach den geistigen genüssen eine flasche rotspon trinken und ein gutes beefsteak essen einmal saß ich auch im weinhaus ganz allein an einem tischchen und ich dachte voller staunen deines grandiosen spieles da was ist das von den stühlen waren plötzlich alle gäste aufgeschnallt als wenn die nadel bos auf sie emporgestochen und sie starren alle auf mich den seinen irren wehnten himmel was denn war geschehen als ich so für mich gesessen war ich hurtig aufgesprungen hatte steil mein glas erhoben und gebrüllt die gläser klirrten wie ward hoch emmanuel nur ein anderes kapitel meinen dank dank heißt die rose die kaum einer kennt auf erden weil sie blüht im waldesdunkel nachts im tiefsten waldesdunkel habe ich sie für dich gefunden ja ich habe sie gebrochen und nun lege ich diese blume heißen herzens dir zu füßen äußerst schwierig ist es immer für den schauspieler zu lesen denn das pathos von der bühne hängt und bleibt an ihm wie ketten ganz natürlich und verständlich aber lyrik dieses pflänzchen darf man nicht mit fäusten packen darf man mit gewalt nicht zerren freilich so ist es nicht ganz richtig wie es eben hingeschrieben aber jeder wird verstehen was ich damit sagen wollte du gehörst nun zu den seltenen die auch lyrik sprechen können und so dankt dir meine seele das ins repertoire genommen du von meinen kritzeleien unter anderem ganz besonders peter lym die sieben mädchen neue eisenbahn dämonisch hast du sie herauf beschworen und vor allem unvergleichlich hast du jenen pokfred kantos pokfred wer hat das geschrieben der genannt die kleine fiete uns wie letzte abendröte nach gewittern vorgeseh liegt supplement emmanuel noch ein fädchen muss ich spinnen eh ich meinen speech vollende und dies gilt dem edlen menschen ja ich weiß wie deine seele grübelt bis zu tiefsten punkten um die sphinx herauszuholen ihr den schleier dann zu lüften all dein glaube all dein sehnen möchte uns den himmel öffnen wo in paradiesesgärten christus uns in liebe einigt friedensfürst emmanuel ende von an emmanuel reicher novemberabend aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain novemberabend auf den sehr schmalen wiesenweg senkt sich die dunkelheit von ferne dringt der schreckensruf eines vogels durch die stille ward er im schlaf überfallen der schrei klang wie die angst des lebens vorm tode große weiche schwammige schwarze wolken die langsam kaum sichtbar ziehen lassen die sterne nicht durch ich kenne die gegend genau und wandre darum getrost den pfad nur begleitet von meinen gedanken das leben ist kurz so kurz oft dass wir im keim in der knospe in der blüte schon sterben müssen und der so stirbt hat das große los gewonnen nichts ward ihm offenbar von allen qualen wirrsalen widersprüchen nur das kind nur die jugend hat noch furcht hat noch ehrfurcht vor dem verhüllten bilde von sais uns die wir schon längst in die helle wüste hinein schritten ist dies bild entschleiert das nackte leben mit seinen roheiten und rücksichtslosigkeiten seinen unerhörten ungerechtigkeiten seinen lieblosigkeiten und verlogenheiten mit seinem schändlichen hochmut mit seiner verbrecherischen eitelkeit und mit seinen bitter wenigen maiblütentagen andere gedanken kommen ein wort fällt mir ein das ich nie vergessen habe das mir von meiner amme oder von wem immer in frühester zeit vorgetrellert worden eine rose ohne blatt schenk ich dem der seine ehre verloren hat ein wort aus dem volke wer hat's zuerst gesprochen hat's nicht einen tiefen verborgenen poetischen sinn der seine ehre verloren hat wie oft verlieren wir sie wir heuchler im innern äußerlich o wir ehrenwerten und weil das ganze da sein zusammen sein ohne tägliche stündliche heuchelei ein unding wäre eine unmöglichkeit nun da ist es unser ernstestes bestreben unsere äußere ehre blank zu halten unsere innere wer weiß davon wer sieht sie denn wie ein dunkelfahl gelber kreisausschnitt liegt am westlichen horizont der lichtschein der großen stadt ein abglanz ihrer unzähligen laternen da keucht rast das leben da rast auch das vergnügen der natürliche drang mensch mit menschen zu sein affe mit affen spatz mit spatzen denn schnell ist unser bisschen hin und her gehüpfe vorbei schnell gleich einer regenböe ich wohne in meiner selbst gewählten einsamkeit in meiner unantastbaren einsamkeit auf meinem abgelegensten spaziergängen begegne ich keinem menschen ah in mein zimmer kommt kein mensch ah ja ah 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 dieses blödsinnige ah ist das unausdrückbare zeichen meiner höchsten wonne wer im verborgenen lebt lebt gut und ehrgeiz und ruhm diese beiden gefräßigen bestien ich mag mich nicht auffressen lassen und was ist die sternenwelt des nach ruhms die kleine spielmaus der großen katze vergessenheit la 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 bleibt mir vom halse mit ihnen und stört mir nicht meinen gesunden schlaf der mattglänzende kreisausschnitt am westlichen horizont die große stadt mit ihren blumen sälen und dergleichen warum soll ich nicht auch mal ausspannen mein bahnhof liegt in der nähe stündlich fährt ein zug in neunzehn minuten bin ich da und dann zwölf stunden hindurch tanzen rechts herum und links herum immer mang das publikum in zwölf stunden walzer tanzen ist denn lieber ein verbrechen darf man denn nicht zärtlich sein das erfrischt und erquickt leib und seele nach dem vielen allein sein und das herz muss ab und an auch ausruhen wie die arbeit was sehe ich dort mein erleuchtetes häuschen es entsteht in mir eine kleine balgerei ariman und ormust geben sich maulschellen ormust siegt mein erleuchtetes häuschen und ich eile ihm zu mit dank und sehnsucht wie traulich ist's wenn ich eintrete wir erfreuen mich immer wieder an den treppenwänden meine religie und volets in meinem arbeitszimmer wartet schon auf mich die brennende lampe hurra was ist das meine kinder rufen mir aus ihren bettchen papa papa gleich gleich gute nacht gute nacht dann geht's an den schreibtisch und ich stülpe mir über den schädel das bequemste auf unserer erde die große behaglich schützende angstmeier genähte jotte doch lasst mich zufrieden nachtmütze des wunde war noch morgen jung marcus sah schon die abenddämmerung doch lebten beide friedevoll wie jedes pärchen leben soll marx ging ein kerl von korn und schrot den weg den ihn die pflicht gebot nur brachten manchmal ihn zum wanken recht wunderliche weltgedanken so dass er dann in sich gekehrt von seinen schrullen ward verzehrt in der kirche jeden sonntag war marx immer der erste am altar und hörte seinem pastor zu mit tiefer andachtsvoller ruhe der predigte einst mit eichenknütteln um die bauern nach kräften aufzurütteln lasst endlich ab von prassen und saufen und lasst die bösen buben laufen seid wachsam sonst schickt gott der herr noch einmal seine sündflut her dann müsst ihr elendiglich ertrinken und in den höllenfuhl versinken marx cyprior auf dem heimweg dachte wie noah einst seine kasten machte wie vater noah mit seinem kniff endlich aufs trockene setzte sein schiff das will ich auch kommt wieder die flut ich bin der deichsel auf der hut er nimmt sich seinen backdruck her und legt hinein die kreuz und quer speck butter schinken wurst und brot so hat es wahrlich keine not mit stricken um die dachfürstlatte befestigt er seine hängematte und wälzt sich jede nacht selbst hinein und schläft ganz sicher in seinem schreien jetzt mag da kommen was da mag ich erwarte den großen sündflut tag die taue schneide ich dann abgeschwind und segle hinaus in noahs wind seine hübsche frau frau kunnefloren denkt dazu bin ich nicht geboren dass ich hier unten immer allein in meinem verwitweten bett soll sein der schmied des dorfs klaus vivian ein mädchenjäger und galan nicht wenig von sich eingenommen sagt sich die sache wird mir frommen und eines nachts der han träumt süß von seinem dünger paradies die sterne sind noch nicht gewichen kommt vivian der schmied geschlichen er tastet sich ans bett durchs haus doch kunchen hört den nikolaus und zeigt ihm ihren breiten rücken und kichert und lacht ihn aus mit tücken hält vivian brummt die nächste nacht wird schon die fackel angefacht allein die nächste auch und die dritte verweigert florchen seine bitte da rast er leise betrügst du mich na warte ich betrüge dich und abermals tappt er mit flüstern und flehen auf strümpfen her und spitzen zehen in der rechten hand hält er überdeckt ein glühend brenneisen versteckt und kunde flor zeigt voller tücken ihm lachend wieder den breiten rücken da lässt er mit dem heißen eisen ein bisschen auf seine tücke beißen frau florchen schreit hol wasser hol wasser der bauer hört oben hoch wasser hoch wasser ritsch kappt er ratsch rums seine taue und plumpst kopf über ins ungenaue saust durch eine luke froh wie am ziele polternd auf die steinerne diele und bricht sich in knäuel und knall des falles seinen braven dicken die neue sinnfluth mächtige deutsche pappel mächtige deutsche pappel vor meinem fenster steht ein baum ich sah in manche jahre grünen das leben steigt das leben fällt was kümmert das den alten hühnen im herbst da taumeln nach und nach müde die blätter von den zweigen durchschlägt die drossel dann erwacht der winterwald aus schlaf und schweigen und wieder herbst es stirbt das laub das noch vor wochen sommergrüne doch nächstes jahr im ostertraum was raunt der alte finstre hühne mächtige deutsche pappel die falschmünzer alles fertig nichts vergessen spricht der alte zu dem jungen der kommt wie ein luchs gesprungen nimm die lupe sieh die scheine zwillingsbrüder echt ich meine täuschend ähnlich und solid findest keinen unterschied spricht der junge zu dem alten einen blauen gib mir heute denn ich kenne dumme leute die ihn ohne ahnung wechseln weiß die sache gut zu drechseln hulda schmollt doch zeig ich gold ist mir meine hulda holt spricht der alte zu dem jungen dummer bengel wirst du schweigen sonst will ich den stock dir zeigen du besäufst dich lause peter protz dein trinkgeld wird verräter warte auf den kavalier eh es dämmert ist er hier der versteht es geld zu wechseln der versteht es wie die grafen macht die rotschilds selbst zu scharfen der bringt gutes geld in haufen können dann die welt uns kaufen wechselt wie ein herber run kennt das leben hat ihm schon das was mir die teilung einträgt alles geb ich meinen kindern kein gericht kann's je verhindern denn ich trag's ins bankgebäude das ist meine einzige freude werd ich mal gefaßt nun gut hab gesorgt für meine brut klingt ein ministrantenglöckchen klingling das geheime zeichen gleich wird sanft die türe weichen kommt geschniegelt und gebügelt tritt ein herr verstand gezügelt in die werkstatt hochgereckt he monockel und glas sekt achtung grand seigneurs allüren tadellos sitzt rock und weste ein minister jede geste handschuh prima der zylinder ist allein schon goldsackfinder und die fein fein pantalons damals mode mit galons lachend spricht er zu den beiden hab viel geld in meinen taschen lauter echtes nur nicht paschen nur geduld und weg die hände aufgepasst jetzt kommt die spende ich die hälfte mit verlaub ihr zwei viertel nehmt den raub kinder waren das curiosa einen kellner in monaco fand ich mit sehr leerem czako war zwei tage in den laren witt muß acht uhr vierzig fahren tausend francschein chanchet schnell und verließ drauf das hotel auf dem train nach bordigera traf ich miß honoria birndl war ein gar nicht übles dirndl machte liebschaft mit der lady säuselt bald sie dearest eddie can you change me thousand mark o my love here is the quark dann war ich in deutschland wieder sattelplatz im trippelgarten wo die feinen herren starrten abends jeu graf honiglöwe arthur von der grünen möwe bank gehalten mitternacht braunen lappen losgemacht auf dem ball beim herzog flafla scht es knistern trepp und dielen hands off sechs revolver zielen und die drei sind rasch gebunden aller reichtum futsch verschwunden rutsch vorbei die herrlichkeit eigentlich es tut mir leid ende von die falschmünzer aufgenommen von eva k der hunger und die liebe aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain der hunger und die liebe gänsehaut ballade im benkelsängerton tunkomar und teutelinde welch ein zärtlich junges paar er gemächlich sie geschwinde furie sie er dromedar er pflegmatisch und platonisch süßes lindchen mündchen her sieh dämonisch denkt lakonisch er ermannt sich nimmermehr sonntags ausflug treu beflissen jedesmal ein leckres fest er häuft ihr die besten bissen sich bescheidend mit dem rest dann nach hause vor der klause küßt er ihr galant die hand sitzt die arme kleine mause stets allein vor ihrer wand hindernisse aller sorten türmen sich der schönen braut hier die eltern geldschwund dorten und der bräutgamm steht benaut mälerfamme teutelinden wird es glücken klipp und klar sich mit tunkomarn zu binden wo's auch sei am traualtar sie beschließen zu entfliehen nicht zu warten nein sogleich und poseidon sieht sie ziehen durch sein großes wasserreich ihrer sehnsucht höchste höhe heißt das land amerika schicksalswanzen fehlschlagsflöhe weichen dort halleluja glatter als des spiegels glätte breitet sich der ozean plötzlich fuchtelt durch die städte ein entsetzlicher orkan wale wimmern aale toben wogenberg und wogental mast nach unten kiel nach oben munter hält der hai sein mahl tunkomar und teutelinde ach erklettern mühsam nur eines eilands felsenrinde triefend von der nassen spur unter einer sykomoren ruhen sie die erste nacht und sie sehen sich verloren als sie morgens aufgewacht nur korallen nur gerölle selbst der alte feigenbaum zeitigt auf der inselhölle keine frucht im blätterraum kaffee wünscht sich teutelinde und ein brötchen tunkomar nirgends wächst ein obstgebinde gräßlich auf dem steinaltar strandschildkröten vögel eier nichts von allem kommt hier vor und der hunger zieht als freier frech ins kahle siegestor wer wird wohl den ausgang finden wo macht stopp des schicksals lauf tunkomar küsst teutelinden aber diese pfeift darauf eilends wird der hunger stärker immer stärker ganz enorm endlich wird er feuerwerker und zersprengt die anstandsform tunkomar springt aus der tote wird berserker goliath teutelindchen schwimmt im blute tunkomarchen frißt sich satt ende von der hunger und die liebe aufgenommen von eva k wie ein gazelle aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain wie ein gazelle mein haus umschnürt mit efeuranken wo sich im herbst die spatzen zanken mein haus wo ich geboren bin vor dem zwei silberpappeln schwanken mein haus wo ich erzogen bin um das die schwalben ziehen die schlanken wo sommerheiße rosen sanft im südwind schaukelnd wohlig wanken mein haus in dem ich her allein befehlen kann ganz ohne schranken mein haus wo schwere sorgen mich in wirklichkeit und in gedanken nachts oft wüstwild umstürmten bis die sterne in die sonne sanken mein haus wo manche bohle wir in kühlen zimmern fröhlich tranken mein altes haus mein altes haus soll ich zum letzten mal erkranken sei meinen lieben schutz und schirm schlägt mir der tod ins herz die pranken ende von wie ein gazelle 57 ein tag aus dem leben des kleinen herrn wolf aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain ein tag aus dem leben des kleinen herrn wolf er ist gerade drei jahre alt und denkt noch nicht an meucheln und morden ist er auch lilliput noch und lahm schwillt ihm zuweilen doch schon der kamm lockwagen lockwagen war sofort als er erwachte sein erstes wort nur geduld mein wölfchen ich muß ihn erst schmieren dann kannst du mit ihm umherkutschieren nun ist er im hemdchen mit bloßen beinen entsetzlich auf den kalten steinen du kannst dir ja den tod weg holen stockschwere not was sind das für kapriolen beim waschen und anziehen schreit er stark ich höre es bis in mein innerstes mark auf meinem zimmer und das liegt weit von allen tageslärm sonst gefeit wenn er frühstückt bleibt kein rest mit dem händchen hält er sein milchkännchen fest und trinkt es wahrhaftig bis auf die neige oh gott es tropft aufs schürzchen ich schweige dann geht der spektakel munter los im lachen und weinen ist er groß die erste post die muß er mir bringen die läßt er sich von keinem entringen kaum hab ich meine briefe gelesen hör ich schon wieder ein teufelsunwesen aus dem papierkorb reißt er ein kuvert nun was willst du haben ein hotepferd so zeichne ich ihm ein haus eine muhku bis er mich endlich lässt in ruhe aber ich komme trotzdem nicht davon erst will er noch haben den luftballon der gestern flog über unsere wiesen den kann er nicht vergessen den riesen was mehr nein sag ich jetzt hat's ein ende hab keine zeit geh wasch dir die hände da legte sein köpfchen ins genick na wer hält denn aus solchen unschutzblick so zeichne ich ihm ferner ein viergespann einen wagen und einen jägersmann erscheint sich auf etwas zu besinnen ich danke dem schöpfer er läuft von hinnen wohin sich wohl seine füßchen wandten in die küche zu den lieferanten besonders kennt er und kennt sie genau die alte wendten die kuchenfrau die kennt alle menschen ganz genau nun holt er sich abels puppe mänchen dem pudel das lämmchen und das kaninchen der pudel das kanickel und das schaf sind alle aus werk und wolle brav doch dem fehlt ein auge dem fehlen die ohren das schäfchen hat gar ein beinchen verloren bald liegen sie alle im zimmer verstreut es scheint mit ihnen zu ende heut hinaus ins freie hinaus in den garten wo ihn die kleinen piepfügel erwarten und wo er die rosen will beehren und leider auch die stachelbeeren der gutmütige sander der gärtner hört böse das herannahende tummel getöse und mit finsterm misstrauischen sinn sieht er auf den zarten zerstörer hin denn der tobt mit schaufel und mit hake wie nichts guts herum im saubern parke krebt hier ein loch verschüttet dort sand macht überall unfug auf beten im grund was weggelaufen wo ist denn der bengel aus dem wird sicherlich niemals ein engel er jachert die enten und den hühnerstall öffnet er scheußlich mit knall und fall die liebe ida sucht kreuz und quer und rennt vergebens hinter ihm her geschrei er legt in der pfütze sein neues kleidchen die neue mütze die liebe ida trägt ihn ins haus hilf himmel wie sieht der junge aus zuweilen ist er recht eigensinnig brüllt nein nein ich will nicht süß bin ich so geht's den nachmittag weiter und weiter bald störisch bald lieb bald heulend bald heiter endlich kommt der abend heran und wir sind los dem purzelmann er schläft im rechten arm hält er sein mänchen im linken das arme kaputte kaninchen mein sohn tolle fort solange es geht rasch sind die schönen tage verweht und weit liegt im nebel ach weglos weit die kinderzeit die kinderzeit die kinderzeit kleine legende heut bin ich durch riet und rohr gegangen durchs moor hindurch ums moor herum luft und land waren leer und stumm dann hat ein zischelwind angefangen ich nahm wie man so tut im schritt ein ausgewachsen schilfblatt mit und entdeckte auf der innern seite zwei vertiefungen in gleicher weite als hätte dort jemand hineingebissen mit seinen zähnen hineingerissen ich kenne lange die tiefe sage das volk erzählt sich's noch heutzutage als der heiland über den kitron ging in der leidensnacht ihn ein zittern befing da riss er aus des bächleins rohr in seiner angst ein schilf empor und biss wie vor schmerz in das blatt hinein und prägte die vor der zähne ihm ein auf jedem schilfblatt blieb seitdem der ein biß als ein wunder stehn erst konnt ich nicht von der stelle weichen und küßte demütig das heilige zeichen dann stampft ich wild auf den brüchigen grund daß es erd bebte im ganzen torf stich rund und ich lief glutrot weg aus riet und rohr bis ich mein moor aus den augen verlor kleine legende das paradies so viel vöglein als das fliegen so dahin und wieder fliegen in meinem fenster lag ich um vier uhr glock vier an einem himmelssommermorgen der breite braune graben der das schloß umringt und schützt vor jedem überfall gähnt unter mir erwacht aus nacht und nebel schon blitzen über seine flächen fort die blanken schlanken schwalben und libellen ruhen ihre zitternden flügel aus im schilf weit aus dem park klingt gulio gulio des piruls ruf in hohen gartenbäumen wie gelb und schwarze bälle gaukelt er mir gegenüber dicht am wasserrand biegt sich umtanzt von weißen schmetterlingen mit lila locken völlig überbürdet mit seinen blüten ein syringenbusch kommt kommt und pflückt mich doch kommt keiner her um meiner liebe prangen zu bewundern nicht fern davon steht eine enaxeiche die ihre jung grüngoldigen blätter sträubt und zwischen eiche und syringenbusch erscheint gemach aus tiefen schatten patschend ein löwenpaar ein zicklein weiß wie schnee umspringt es wie ein hund der seinen herrn nach langer trennung endlich wieder sah die beiden löwen legen sich ins gras wo der syringenbusch sein pfingstfest feiert das gelbe fell die dunkle zottelmähne sind überwölbt vom lilla blütenrausch ein fleck von kleinen brennend roten blumen lauscht zu mir her aus einem wiesenstück es ist gaaanz still die sonne schwitzt und schweigt die vögel so dahin und wieder fliegen machen im fluge nur ein zart geräusch wenn sie bei meinem ohr vorüberschießen wo bin ich denn ach so im paradies fünf stunden später und im park wird's laut prinzessin gabriele geht spazieren sie ist vier jahre alt begleitet ist sie von einer hofdame und einer bonn ein greiser kammerdiener folgt von weitem wie reynolds sie und gensborough gemalt ich kann nicht bessren vergleiche geben so schaut sie aus so unschuldvoll und reizend sie plappert bald französisch englisch bald antwortet deutsch antwortet dänisch auch und leuchtet dann mit ihren frischen bäckchen durch die alleen fort durch buchs und eiben und gott der herr sieht lächelnd auf sie nieder und küsst sie auf die kinderholde stirn neulich fuhr sie zum ersten mal ins leben und kam dabei durch eine kleine stadt da war in einem biergarten viel lärm gescharrt auf bänken die sich fast verwachsen sitzt eng gedrängt all alles durcheinander weiber und männer die zu viel getrunken und nun mit wildestem gejohle jubeln skatmenschen denen aus den dicken knöcheln das blut schier rind vom harten tisch aufschlagen dampfende mädchen die vom tanzsaal kommen ein entsetzliches klavier bärsäckert ein club erscheint der club klein feilchen du voran ein mann mit langem grauen bart der würdevoll in seinem schwarzen gürtel mit finsterer augenbrau geschwellter brust ein banner hoch her trägt klein feilchen du die quasten halten ernst die jünglinge jetzt stimmt der sängerchor des lieben clubs gesang an wenn die eichenwälder rauschen gelächter raufen saufen kreischen krölen da fährt der wagen mit prinzess vorbei sie sieht mit großen staunend großen augen den wirrwarr an er scheint ihr zu gefallen sie klatscht in ihre händchen und ruft selig das paradies ein bauerngrab aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain ein bauerngrab wo in der kirche kühlen gängen sich fliese dicht an fliese reiht und gräber sich an gräber drängen ist jeder wappenspruch geweiht hier ruht in sechundneunzig truhen ein altgeschlecht vom leben aus in seitenstrumpf und eisenschuhen im panzer und im gentaflaus die ritter sind drauf ausgehämmert mit helm und schwert und schildereien und wenn der abend sie umdämmert dann ist der clan für sich allein wie auf den bildern alter meister familienkinder elternpaar gleich orgelpfeifen biedergeister die hände hebend zum altar so sind auch hier sie ausgehauen gleich orgelpfeifen kind bei kind als schluss nach oben väter frauen die zum gebet versammelt sind doch draußen auf dem gottesgarten liegt eines freien bauernstein er will den jüngsten tag erwarten dann steht er auf aus seinem schrein ich wär ein burassenkönig ein burwerk kein edelmann das klingt wie pauk und hafentönig stolz wie ein edler feldtyrann er lässt sich aus dem marmor graben kann's dort der ritter kann er's hier statt eines wappens zier und gaben den pflug den kornsack und den stier gleich orgelpfeifen knien die kinder sechs töchter links sechs söhne rechts voran zwei erdreich überwinter vater und mutter des geschlechts und zwischen ahnmann und der ahne und ihrem ganzen nachwuchshauf steigt christus mit der siegerfahne frohlockend aus dem grabe auf das schlachtschiff temeraire 1796 aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain das schlachtschiff temeraire frei nach henry newbold der morgenruf will verklingen keine nachtwache legt sich aufs ohr die blaujacken summen und singen beim putzen von raum und rohr lustig laßt die lunden glimmen temeraire temeraire los kartaunen löst die stimmen temeraire temeraire der mittagsruf will verklingen die schlacht gebar sich schwer das schiff fliegt mit sausenden schwingen sie laden geschütz und gewehr der mittagsruf will verklingen das schiff fliegt mit sausenden schwingen die blaujacken summen und singen und laden geschütz und gewehr wut und weh aus donner schlünden temeraire temeraire wer bleibt nach wer wird's verkünden temeraire temeraire wut und weh aus donner schlünden wer bleibt nach der welt zu künden wie sich tod und ruhm verbünden auf der fighting temeraire kein abendruf will erklingen die sonne taucht unter in blut und geisterstimmen singen von lorbeer und löwenmut es breitet die nacht ihre schwingen kein abendruf will erklingen nur geisterstimmen singen von lorbeer und löwenmut fern im letzten abendschimmer temeraire temeraire treibt das schiff im flutgeflimmer temeraire temeraire fern im letzten abendschimmer treibt das schiff im flutgeflimmer doch in englands liedern immer lebt die fighting temeraire das schlachtschiff temeraire aufgenommen von klaus weyers des großen kurfürsten reitermarsch des großen kurfürsten reitermarsch des großen kurfürsten reitermarsch von kuno grafen von moltke bataillon garde trio 1806 der finländische reitermarsch 1630 der hohenfriedeberger der thorgauer wilhelmus von nassauern 1581 das leben das betrunkene weib sagt pipa Kurt pipa sagt's in seinem fegefeuer als ich das las was stach mich eine viper ist das in meinem hirn nicht ganz geheuer da eines tages grad sitz ich bei rieper für gutes pilsner zahle ich jede steuer und fuhr allein in meinem träumenachen da fing ich plötzlich furchtbar an zu lachen das leben ein betrunkenes weib inmitten von tannhäuser und faust ich find's famos und hab nicht mehr mit mir herumgestritten und sage laut der ausspruch ist grandios das leben torkert stets mit schwanken schritten bald hier bald dort betrunken uferlos wenn shakespeare dieses wort gesprochen hätte wir priesen es als eine wunderstätte shakespeare ja wenn er heut gekommen wär der staatsanwalt hätt ihn sofort am kragen der irrenarzt nimmt leichen ins verhör die bühnen würden ihn mit hohn wegjagen der philosoph der ästhetiker sie würden sich im schlafrock überschlagen was täte wohl der kritikus indessen von fassungslosigkeit sein hemd benessen dreihundert jahre schlang die ewigkeit heut wagt es keiner ihn mit schmutzigen fingern zu zerren in die alltags ledernheit die göttersturm im batzig zu befingern heut leuchtet seine krone unentweit von erzengeln umrahmt und palmenschwingern was gibt uns shakespeare seht das nackte leben wie es jeder könig jeder kuhhirt leben er streut mit unerhörter fantasie schicksale vor uns aus nichts ist tendenz in allen seinen werken sein genie siegt über jeder schule konvenienz der heiligen sterne himmelsszenerie holt er herab und pflanzt geleucht und lenz in unsere raps und runkelrüben prosa nam haec est nostra vita dolorosa verstünde doch die zeit den echten dichter an häppel haben wir an kleist verbrochen was niemals wieder was sind das für lichter die plötzlich vor mir leuchten prasseln kochen wen seh ich drohend stehen im flammentrichter mir fährt vor schreck das zittern in die knochen ist das belohner mit dem fackel brande in schwerer rüstung schrecklichem gewande nein ich bin nicht belohner nicht meduse die vor dir steht und deine ängste schaut sei nicht so zimper albern und konfuse pfui deibel seh ich deine gänsehaut verwandelt hab ich mich ich bin die muse verwandelt hab ich mich zur eisenbraut mein blankes schwert soll heut den text dir lesen du hättest ihn verdient mit busch und besen stets hast du mich ein altes weib genannt mich eine böse vettel nur gescholten ich gab dafür dir lächelnd meine hand und hab mit liebe deinen hohen vergolden und unserer kinder wut hab ich gebannt wenn sie ob deines ewigen spottes grollten nun aber mein poet ist es genug sonst lass ich endlich rosten deinem flug ich frage dich was soll dein läppisches jammern von dichternot du waschlappen und sorgen so sperr sie doch in ihre hungerkammern und denk nicht immer an den andern morgen du weißt das leben liegt in ketten klammern und hindernissen aller art verborgen nun also glück und unglück haben beide denselben wurzelstock im daseinsleide frisch in den kampf dann sollen meine hände dich weiter segnen also hör mal zu ich gebe ein thema dir als gnadenspende mach draus ganz wie du willst ein gut ragout und führe alles regelrecht zu ende dann ruh dich aus in muff und morgenschuh das thema heißt nimm deinen gänse stengel der schwarze engel und der weiße engel ich bin gespannt was du zusammen brauchst das thema fiel mir unwillkürlich ein und wenn du auch mal übern schwengel haust ich breche dir dafür nicht arm und bein nur bitte ich trotzdem logisch wenn du baust wie es auch herauskommt stein muss stehen auf stein dein verstor auf und lass o tavensinger die lämmer und die löwen aus dem zünger ein ballsaal der so hell beleuchtet ist als hinge hier die sonne selbst als lampe wo die gesellschaft ihr ennui vergisst im tanz im flirt im medisanceschlamppampe gefächer männerlug und weiberlist an und umsäulen auf galerie und rampe kurz gut und böse menschen frech und froh in anderen ständen ist das ebenso der tanzt die liebe mit der fantasie der strohkopf mit der klugen baroness die dumme baroness mit dem genie ein schmucker millionär mit der kontess der ehrgeiz und die eitelkeit chung chi die tanzen auch mit auf der kuppler messe herr ehrgeiz und frau eitelkeit für wahr ein glaube ich gut zusammen passend paar plötzlich was ist bald hier bald dort schrickt eine schrickt einer auf schlug neben sie der blitz es zuckt was durch die ganze tanzgemeine der stiert der springt wie rasend auf vom sitz als zögen jenen hastig eine leine als trefe diesen scharf ein messerritz und eine exzellenzdame fällt in ohnmacht wie von schauder über welt es treibt sich unsichtbar umher der tod ich seh's in unserem bunten menschenschwarm er langweilt sich er zischelt sehr devot und bringt allmählich alles in alarm zynismen flüstert er macht weiß und rot die wangen aller die sich gott erbarm herr pfiff ein artiger anekdotenschmeisser merkt bald ihn übertrumpft ein zotenreißer was nieselt mir ins ohr der sensenritter ich hör ihm zu und hör sein wort genau poete bring dich hinters hundegitter denn du gehörst nicht in den nabobbau du wirst verlacht in diesem goldgeflitter und deine aussichten sind hier sehr flau die dichter sind freund freilich rat muss pumpen des himmelsprinzen und der erde lumpen es hält nicht länger die gesellschaft fest ein hasten schieben schubsen stoßen schreien panik und flucht aus dem verfluchten nest ein jeder will der erste draußen sein ein fetter gott a chavalant nannt gepresst quietscht wie ein farkel ach sein armgebein der tod ist hämisch aus dem saal verschwunden und gleich erst recht sein da sein zu bekunden panfaren schmettern grässliche fanfaren und je links wie durch bann stockt das gedränge und hart entsetzt aufs weitere verfahren und schwitzt in seiner fürchterlichen enge ein hoffräulein kann sich den ruf nicht sparen wenn strumpfband rutscht schon prügelt sich die menge die tür geht auf und die fanfaren schweigen und jeder muss sich geht's noch tief verneigen der zeremonienmeister bahnt voran ein herr in tadellosem frack nur leider hinkt ein wenig dieser kodex mann der hohen feste und parkett ab weiter doch sonst tipptopp bis keiner besser kann ich wünschte sehr ich kenne seinen schneider sein stab tap tap klappt zweimal kurz und trocken passt auf der höchste folgt mir auf den socken mors imperator schreitet hinter drein ein grinsen fletscht fatal aus seinem munde der linke stemmt er in der hüfte ein sein hohles auge lauert in die runde der handbreit gelbe saum wirft grellen schein von seiner toga violettem grunde ein schädel zirkelt eine lilienkrone durchflochten närrisch von der pferdebohne ihm folgen wie zwei schlanke adjutanten zwei engel ohne flügel schwarz und weiß vielleicht auch nur als große figuranten als boten galoppins auf sein geheiß vielleicht gar waren sie des todes tanten ganz schnuppe was sie zwang in seinen kreis die jugend und die nacht so hießen sie die stets getrennt sich dennoch trennten nie die nacht schwer schwarz vom scheitel bis zur sohle es schimmert nur ihr bleich gesicht heraus selbst schal und schuh sind dunkler als die kohle in einem fensterlosen kellerhaus sie träufelt wie aus heimlicher fiole denn balsam ihre schwermut um sich aus der sanfte abendstern glänzt wunderbar als einziger schmuck in ihren rabenhaar es sinkt die nacht die buchenwälder schweigen ein rasches bächlein mildert ihre trauer es sinkt die nacht zypressenzweige neigen sich wie ein netzhang über grab und schauer es sinkt die nacht und schönere welten zeigen uns der unendlichkeiten erste mauer der tag erwacht mit seinem peitschen knall es flieht die nacht es schluchzt die nachtigall die jugend ist in weißem stoff geschmiegt weiß von den schultern bis zu strumpf und schuh wie sie das süße antlitz seitwärts biegt komm küsse mich ich schließ die augen zu die jugend wiegt sich schmiegt sich fliegt und siegt und lässt den amor bengel nie in ruhe ihr einziger schmuck im blond haar ein opal glimmt mandelgroß bunt wie der morgenstrahl der morgenröte tänzelt sie entgegen mit offenen armen ihre augen lachen der acker dampft es perlt der sonnensegen und tausend blumen dicht gedrängt erwachen der kibitz schießt kopp heißt er ihretwegen ein pfaunherr muss kabriolen machen so jauchzt sie durch des tages schall und hall es naht die nacht es schluchzt die nachtigall auf einer kurzseite des saales steht der tod der satan eitel hinter ihm die jugend und die nacht wie hergeweht postieren links sich wie zwei cherubim verblüfft bestaun ich alles als poet den tod den teufel und die seraphim der tod lässt seine zähne schnurren schnalzen und nacht und jugend müssen vor ihm walzen ist das ein walzer ist er voller tücken polka mazurka scheint es mir zu sein die hände gegenseitig auf dem rückchen so tanzen quer sie durch den saal zu zweien nichts reizender als dieses grazie pflücken bald springen sie zusammen bald allein der teufel bläst dazu die fliegenflöte als eine gröte eines abends spöte schluss beide wurzeln wieder auf der stelle da zeigt der tod mit strenger hand auf mich und allsobald tritt zu mir an die schwelle die nacht was damenwahl und gerade ich klingt nicht von weiten die arm sünder schelle mir wird auf einmal furchtbar seltsam nicht nein nicht zum tanze will ich dich hier holen gleich wirst du sehen der tod hat dich bevollen und wie ein schaf das man zur schlachtbank führt wie einer der zerknirscht zum altar schreitet gebeugt von trost und gnade tief gerührt als hätten sich viel arme ausgebreitet als hätte ich einen zauberhauch gespürt so werde ich langsam ja wohin geleitet ein von der heilsarmee geretteter es dreht sich mir der sinn ich weiß nicht mehr da plötzlich weiß ich oder weiß ich nicht Herrgott das ist ja meine sterbestunde nein nein ich will nicht will nicht aus dem licht weg nacht weg weg mit deinem grässlichen schlunder das alles ist nur ein verhext gesicht ich lebe lebe noch aus herzensgrunde willst du mich lassen jetzt verfluchte nacht sonst packe ich dich ich trotze deiner macht vermessner narr was sollen deine phrasen ich kenne das bei euch euer gewimmer ihr übertrumpft an angst den armen hasen macht euch den übergang nur immer schlimmer folg willig sonst muss ich den marsch dir blasen und dann geht schnell und ohne abendschimmer weil du so gerne lebst hier noch ein kranz tanz mit der jugend deinen letzten tanz da hör ich schon den walzer herr ach ernst von je hat mich die melodie entzückt von schwarz ach ernst was du mir alles lernst und wie ein toller truthan ganz verrückt o himmel daß du mich noch mal besternst eil ich der jugend zu berauscht beglückt wir tanzen ein terpsichore gebet daß ihr die schleppe wie ein fähnchen weht ich flüstere heiß ihr zu vergiss mich nicht du weißt wie lustig wir zusammen waren jetzt soll ich weg aus leben luft und licht es ist vorbei mit meinen blonden haaren nun kommt das halleluja amtsgedicht was soll ich unter schlappen engel schauen die jugend tuschelt eiligst mir ins ohr nein ich vergess dich nicht verliebter thor um meine schulter legt die nacht die hand ich zeige dir den wald vergessenheit da ruhst du traumlos in den schlaf gebannt da ruhst du aus für alle ewigkeit da siehst du nichts vom fernen weltenbrand und wie ein steingrab ist für dich die zeit der baum der deine müde seele kühlt ist von der ewigen liebe sanft umspült sieh klatsch und kleinlichkeit sind dann verschwunden die dir dein heiteres herz so viel gequält die dich zerfleischt mit ihren bissigen hunden mit ihren giftigen zungen dich geschmält geheilt sind alle deine erden wunden kein deutschstoß trifft dich mehr wenn du gefehlt nimm abschied nun von deinem vaterlande und dann zerreiß ich deine daseinsbande er liegt vor mir das große deutsche reich felsquadern fest gemörtelt Stück an Stück und breche auch einmal der Außenteich wir schlügen schon die wüste see zurück hält michel träumt er manchmal noch so weich wacht über seines herdes glut und glück ein deutscher weich steht mit herz und hand und sage stolz leb wohl mein vaterland freilich der alte deutsche frömmelt heute ein kirchlein hier ein kirchlein dort juchee lasst sie doch stehen für viele arme leute ist es der einzige trost und kram und weh ihr tempelhüter und ihr seelenbräute wir schützen gern auch euren unschulds schnee am ende wär ich selbst noch fromm geworden ich träumte schon vom seraphinen orden ein magisch licht umschleiert meine augen und schattenwellen und gewölk erscheinen wie möcht ich gern den lustigen tag einsaugen und eine frühlingssonne um mich meinen die kraft ist hin zu nichts mehr wie sie taugen mein eigenes gespenst muss bitter weinen was hör ich da was naht mit tutti tönen und überschallt mein schluchzen und mein stöhnen takttrommelschlag und schlachtmusik gelt her trompeten tuben pauken hörnerschrei bataillon garde trio ans gewehr der finnländer forcht pulvernit und blei der hohen friedeberger lorbeer schwer der thorgauer bricht jeden feind in zwei das tat die nacht ehe sie mich übermannt ich küsse dankbar ihr dafür die hand mein lieblingslied wilhelmus von nassaun dann folgt der schönste reitermarsch der welt des großen kurfürsten ihr könnt mir trauen er siegt bis übers höchste sternen zählt er jubelt mir ins herz beim letzten grauen nun sinkt mein schwert ins reiche blütenfeld doch eh mein sarg die erder noch erreicht brüll ich emport daß alles rings erbleicht hurra das leben des großen kurfürsten reitermarsch das sühnopfer zwei mädelchen wie mädelchen sind spielten zusammen mutter und kind die eine hieß alvine dreier die andere berta bredemeier der berta ihr vater war lange tot da hat man seine liebe not alvinchen spielt die mutter strenge und berta das kind kommt ins getränge alvinchen nimmt die sache genau und haut klein berta grün und blau daß die sich schnell von alvinchen trennt und heulend zur wirklichen mutter rennt berthas mutter am andern tag trifft alvinchen beim fliederhag na hör mal das find ich aber nicht schön mit meiner berta so umzugehn du hast sie so windelweich geschlagen daß sie noch heut nicht aufhört zu klagen da fängt alvinchen an zu schluchzen und kann es kaum aus der kehle truxen drum will ich ja unseren flieder pflücken und berthas vaters grab damit schmücken er sieht gewiß böse vom himmel herab drum geh ich und streu ihm blumen aufs grab spruch aus bunte beute von detlef von lilienkron aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain spruch gib den flamberg nie aus händen in triumph selbst und genuß denn du brauchst in allen enden bis zum letzten atem schluß frieden wirst du nie erkämpfen dennoch schmück dir schwert und schmerz hin und wieder mit aurikelen und begrenze auch dein herz spruch bunte beute von detlef von lilienkron